$200.000 Darlehen komplett zinsfrei und man muss es auch nicht zurückbezahlen. Mit Hilfe einer US-LLC kann das wirklich sein? Mit dieser Frage wollen wir uns einmal in diesem Video auseinandersetzen. Ja, Jochen hat uns geschrieben und hat uns hier eine Webseite und ein paar YouTube-Video eines Anbieters hier weitergeleitet, der anbietet, dass man in den USA sich über amerikanische Kreditkarten hier Kreditlinien und Darlehen besorgen kann, zinsfrei, wie er sagt, und man müsse sie nicht mal zurückbezahlen. Da fragt Jochen natürlich, kann das wirklich sein? Ist das ein seriöser Anbieter? Sag uns doch mal deine Meinung dazu, Sebastian. Ja, danke Jochen für deine Zusendung, mache ich gerne. Übrigens, das geht jetzt an alle, wenn auch du interessante Fragen hast, ein Thema vorschlagen möchtest, was wir einmal hier in diesen YouTube-Videos besprechen, dann tu das gerne, freue ich mich sehr darauf. Die meisten Videos, die wir machen, sind ja inspiriert von Mandanten. Auf unserer Webseite perspektiveausland.com findest du eine E-Mail-Adresse, schick gerne eine E-Mail dorthin, da gibt es auch ein Formular, Gast- oder Thema vorschlagen. Da kannst du auch hier deinen Themenvorschlag machen. Da könnte ich zu allen Themen natürlich ein Video machen, aber wenn das Thema für alle interessant ist, so wie das Thema, über was wir jetzt sprechen, dann tun wir das natürlich gerne. Wir behandeln das Ganze vertraulich. Wir werden weder deinen Nachnamen nennen, noch werden wir hier den Namen des Anbieters nennen, falls es um einen Anbieter geht, der besprochen wird. Schließlich wollen wir hier keine Probleme bekommen mit dessen Anwälten. Das wäre viel zu viel Aufwand. Aber wenn du natürlich in Google suchst, nach den entsprechenden Keywords wirst du sicherlich diesen Anbieter auch finden. Und noch vielleicht etwas anderes in eigener Sache kurz. Wir veranstalten ja regelmäßig in Edinburgh unsere LLC Masterclass, die sogenannte Braveheart LLC Masterclass, wo wir dir in 1,5 Tagen hier alles erklären, was du wissen musst, um deine US-LLC hier im Ausland und im Rahmen deiner Auswanderung steueroptimiert und rechtssicher verwenden zu können. Wenn dich also Themen wie dieses Thema, was wir jetzt in diesem Video besprechen, interessiert und dann wirklich detaillierte Aussagen und detailliertes Know-how zu diesem Thema dich interessieren, dann nimm doch gerne an einer solchen Masterclass in Edinburgh teil. Der größte Vorteil ist für dich, wir geben dir ein komplettes LLC-Paket, Gründung und einjährige Betreuung hier mit dazu, ohne Aufpreis, wenn du an dem Seminar teilnimmst. Alle weiteren Informationen hier in der Beschreibung zu diesem Video. Nun aber zurück zu unserem Thema. Also Jochen ist hier über einen Deutschen gestoßen, der eben anbietet, in den USA hier solche Kredite, solche Darlehen, Kreditlinien zu beschaffen über amerikanische Kreditkarten. Die Methode ist, dass man eine amerikanische LLC gründet. Über diese LLC bekommt man eine persönliche Steuernummer. Mit der persönlichen Steuernummer baut man dann in den USA Bonität auf, hat einen guten Credit Score und kann dann solche massiven Kreditlinien über verschiedene Kreditkarten aufbauen. Wir haben ja über ähnliche Themen gesprochen. Wir helfen dir auch zum Beispiel, deine US-Bonität aufzubauen. Bei unserem LLC-Paket zum Beispiel ist die Beantragung der persönlichen Steuernummer mit enthalten. Allerdings geht es unseren Mandanten jetzt eigentlich nicht darum, hier ein Darlehen in den USA aufzunehmen, sondern im Grunde genommen dort Kreditkarten zu haben, die ja sehr viel attraktiver sind als zum Beispiel die europäischen Kreditkarten. Nicht, weil man damit einen höheren Verfügungsrahmen hat, sondern im Wesentlichen, weil es eben interessant ist für Meilenangebote zum Beispiel und Zusatzleistungen, die über diese Karten zu erhalten sind. Oder aber, wenn man vielleicht in die USA auswandern möchte oder dort investieren möchte, dann bringt natürlich die persönliche Bonität dort extrem viel. Also das ganze Thema ist uns natürlich vertraut, aber wie gesagt, bei unserem Angebot und unserem Mandanten geht es jetzt eigentlich weniger darum, hier ein Darlehen wirklich in den USA über solche Karten zu beantragen und damit dann zum Beispiel ein Haus zu kaufen, sondern eben eher eigentlich, um eine bessere Kreditkarte zu haben für den täglichen Gebrauch oder sich auf die Auswanderung entsprechend vorzubereiten. Tatsächlich haben wir ein paar Mandanten, die mit diesem Anbieter zusammenarbeiten, um den es hier geht. Ich muss sagen, ich habe von den Mandanten nichts Negatives über diesen Anbieter gehört. Soweit ich das weiß, bringt er die Leistungen, die er verspricht. Ich kenne hier sicherlich 3, 4 Leute, die mit ihm zusammengearbeitet haben und das scheint grundsätzlich schon mal zu funktionieren. Jetzt fragst du dich vielleicht, wie ist sowas möglich? Wie kann man über Kreditkarten hier so gigantische Summen in den USA an Verfügungsrahmen haben? Nun, in den USA ist das eigentlich komplett normal. Ich lebe ja auch in den USA seit 2008 und ich hatte dort sehr schnell, ohne jetzt hier irgendeinen Score zu haben, bevor ich dann umgezogen bin, einen Kreditrahmen von $50.000. Ja, das ist komplett normal. Fast alle Amerikaner mit guter Bonität und entsprechenden Einkünften
haben entsprechende Kreditkarten. Das ist dort sehr viel einfacher zu bekommen als hier. Und dann kann ich mehrere Karten haben und das muss ich dann natürlich alles nach einem bestimmten System auch machen, weil wenn ich zu viel beantrage auf einmal, dann klappt es wieder nicht, dann sinkt mein Score. Also das heißt, man muss da ein richtiges System haben und der Anbieter, von dem wir sprechen, hilft eben Interessenten genau dabei über einen längeren Zeitraum. Also du musst hier schon 1 bis 2 Jahre rechnen, einen entsprechenden Verfügungsrahmen aufzubauen. Jetzt besonders interessant sind diese Karten in den ersten 2 Jahren, denn viele US-Karten verlangen in den ersten 2 Jahren keine Zinsen und danach geht es dann natürlich steil nach oben mit den Zinsen. Und da sind die Zinsen dann genau so hoch, wie man es auch aus anderen Ländern kennt. Durchschnittlich liegt der Zinssatz bei amerikanischen Kreditkarten, wie gesagt, das ist jetzt eine Erhebung bei rund 25%. Also das sind natürlich sehr hohe Beträge. Also würdest du wirklich einen solch hohen Verfügungsrahmen ausnutzen und dann Zinsen zahlen müssen, dann hättest du natürlich sehr schnell ein Problem, weil diese Zinsen, die machen dich natürlich kaputt. Daher, was der Anbieter dann entsprechend dir empfiehlt, ist einfach umzuschulden auf eine andere Karte. Da gibt es dann auch wieder verschiedene Möglichkeiten. Man kann das so machen, dass das dann weiter zinsfrei ist oder eben, dass dann Zinsen anfallen. Also wie gesagt, da gehört schon so ein bisschen Know-how dazu, dass man weiß, wie man machen kann. Aber man schuldet im Grunde genommen immer um. Das heißt, man erhöht immer weiter letztlich den Verfügungsrahmen über mehrere Karten hinweg und schuldet dann eben entsprechende laufende Karten immer weiter um. Sodass ja im Grunde genommen, so sagt der Anbieter, wenn ich es richtig mache, eigentlich nie Zinsen bezahlen muss. Es gibt dann auch die Möglichkeit, zum Beispiel Immobilien so zu finanzieren. Es gibt zum Beispiel Plattformen wie zum Beispiel Bill.com, wo ich dann tatsächlich reguläre Überweisungen über diese Karten mache. Das heißt, ich kann zum Beispiel sagen, ich baue mir ein Kreditlimit auf von $100.000 und dann überweise ich letztlich von dieser Karte hier zum Beispiel $80.000 runter als Anzahlung für eine Immobilie. Und dann kann ich üblicherweise für den Rest des Kaufpreises hier eine Immobilienfinanzierung wahrnehmen. Oder aber ich kaufe natürlich bewusst eine Immobilie mit relativ niedrigem Wert. Also ich kann ja auch Immobilien kaufen, die nur $100.000 kosten und packe die dann zum Beispiel mit Sozialhilfeempfängern voll. Und dann zahlt die öffentliche Hand dann letztlich, also Sozialamt oder eben die Gemeinde, hier die Miete. Da habe ich also ein sehr sicheres Einkommen und kann praktisch die gesamte Immobilie hier über diese Karte finanzieren. So verrückt das auch klingt, das ist möglich. Und je besser mein Credit Score natürlich ist, desto höhere Kredite bekomme ich dann natürlich auch und zwar möglicherweise auch konventionelle Kredite, jetzt nicht nur über Kreditkarten. Und die nächste Ausbaustufe ist dann letztlich, dass ich auch Kredite natürlich in meinem Business, in meiner LLC beantragen kann. Auch dafür brauche ich, obwohl hier letztlich der Kredit über die Gesellschaft läuft, einen persönlichen guten Credit Score. Und dann sind das dann geschäftliche Kreditkarten oder eben auch geschäftliche Kredite, die man dann entsprechend so aufbauen kann. Also, klingt ja alles mal ganz toll, klingt ja alles mal ganz super. Ist da wirklich ein Haken dran? Soll man sowas machen oder nicht? Wo sind die Risiken? Klingt ja eigentlich zu gut, um wahr zu sein. Nun, also wir haben dort tatsächlich natürlich einige Mandanten, die hier bei diesem Anbieter Kunden sind, die das Ganze mit dem gemacht haben. Und nochmal, ich habe hier nichts Schlechtes über diesen Anbieter gehört. Die liefern, die erbringen die Leistung und tatsächlich bekommt man dann diese Kreditlinien, die hier versprochen wurden. Allerdings, was mir alle Mandanten gesagt haben, ist natürlich, dass hier vielfach Leute angesprochen werden, die in gewisser Weise schon in Europa verbrannte Erde hinterlassen haben. Das heißt eigentlich, die in Europa zum Beispiel keine Darlehen mehr bekommen würden und dann letztlich hier dieses Angebot so sehen, als jetzt hier so die Rettung in letzter Not, so um 5 vor 12. Ja. So, das heißt, jemand, der nicht mit Geld umgehen kann und dann natürlich hier ein solches System etabliert und dann im Grunde genommen sich hier einem solchen Risiko aussetzt, was ja nur funktioniert, wenn man hier verantwortlich umgeht mit den eigenen Mitteln. Gibt man zum Beispiel zu viel Geld aus bei einer Karte, weil man im Konsumrausch ist oder ein falsches Investment macht, dann wird natürlich ganz schnell der Weg zu weiteren Darlehen dann auch versperrt, zu weiteren Karten. Und dann funktioniert natürlich dieses ganze System dann nicht mehr, weil auf einmal bekommst du dann eben keine neuen Karten mehr, du hast dann eben keinen guten Score mehr und auf einmal musst du dann Zinsen bezahlen und dann hast du natürlich dann ein Problem. Gut, inwieweit dort dann amerikanische Banken auf dich durchgreifen können, wenn du nicht in den USA wohnst, das ist nochmal ein komplett anderes Thema natürlich, aber ist es angenehm? Ist es richtig, sowas zu machen? Vor allen Dingen ist es legal, sowas zu machen, wenn du von vornherein im Grunde genommen weißt, dass du letztlich diese Karte nicht bedienen kannst, dass du diese Kreditlinie nicht bedienen kannst, dass du hier ein Schlupfloch nutzt,
um einen solchen Kreditrahmen hier zu bekommen, obwohl du in Europa schon verbrannte Erde hinterlassen hast, dort vielleicht schon insolvent bist, dort vielleicht schon hohe Schulden hast. Das sind alles ziemlich komplizierte Themen, würde ich sagen, und Fragen, die sich dort stellen. Das heißt also, für jemanden, der nicht mit Geld umgehen kann, ist natürlich eine solche Möglichkeit eher ein Fluch oder ein Segen, denn damit werden die Probleme noch größer gemacht und eben nach Aussage unserer Mandanten, die an solchen Veranstaltungen oder Kursen und Seminaren hier teilgenommen haben, dieses Anbieters, fallen schon einige der Teilnehmer in diese Kategorie. Ein anderer Punkt sind natürlich die Kosten. Also soweit ich das verstanden habe, und ich mag es falsch liegen, nimmt er hier immer 10% letztlich des Kreditrahmens, das heißt 5.000 auf die ersten 50.000 und dann immer so weiter. Und das ist natürlich wiederum ein sehr teurer Weg hier, tatsächlich jetzt an Geld zu kommen. Das muss man schon sagen. Also 10%, und das ist ja dann hier letztlich auf deiner Karte belastet und du musst dann dafür Zinsen bezahlen oder eben umschulden, ja. Das ist natürlich schon ziemlich happig. Happig finde ich auch letztlich das Modell deswegen, weil es ja nur so lange funktioniert, solange du weitere Karten bekommst, solange du umschulden kannst. Unter der Annahme jetzt, dass du wirklich auch Teil dieses Kreditrahmens ausschöpfst. Natürlich nicht ausschöpfst und die Karten natürlich einfach nicht benutzt, das ist natürlich was anderes. Aber wenn du jetzt wirklich natürlich die Karten verwendest, vielleicht intensiv verwendest, um ihr ein Business aufzubauen, dann funktioniert das Ganze natürlich nur so lange, wie dieses System in den USA unter den gegebenen Voraussetzungen funktioniert. Wir haben gesehen in der Vergangenheit, dass sich sowas ändert. Also zum Beispiel während der letzten Finanzkrise wurde es auf einmal sehr viel schwieriger, solche Karten zu bekommen. Und hier gibt es ja noch andere Parameter, die hier letztlich eine Rolle spielen. Was du ja letztlich machst, ist, um diese Karten zu bekommen, ist, dass du ja angibst, dass du hier eine Adresse in den USA hast. So kann es natürlich sein, dass du dann gegenüber der Bank hier Dinge vortäuschen musst, die nicht wirklich so sind. Dann bewegen wir uns natürlich wirklich schon in sehr problematischem strafrechtlichen Fahrwasser. Das muss man schon wirklich sagen. Nun, das muss nicht unbedingt sein. Wie gesagt, das hängt ja tatsächlich von der konkreten Bank ab. Zum Beispiel, wir machen ja für unsere Banken hier Konten auf bei Mercury. Und Mercury bedient eigentlich hauptsächlich jetzt Personen, die außerhalb der USA wohnen. Dort kannst du auch eine wirkliche Kreditkarte bekommen, wenn du hier gezeigt hast, dass du das Konto verantwortlich führst. Ja, also ich rede jetzt nicht von Debitkarten, ich rede jetzt wirklich von einer Kreditkarte. Dort ist, wie gesagt, bekannt, du wohnst hier in den USA und die haben eben ein speziell zugeschnittenes Produkt für solche Mandanten. Und vielfach ist es auch so, dass ja viele Banken in den USA zum Beispiel ein Konto eröffnen, wenn du keinen Wohnsitz dort hast. Die fragen dich zwar nach einer physischen Adresse, aber dort wird nicht verlangt, dass dies die Adresse ist, wo du steuerlich ansässig bist oder wo du wohnst. Es wird eben einfach nach einer physischen Adresse gefragt. Das ist natürlich dann alles komplett legal. Und ich habe dir gesagt, wir helfen ja auch Mandanten, hier eine gewisse Bonität in den USA aufzubauen. Aber die Bedingungen können sich natürlich ändern und ich habe mitbekommen, dass sich die Bedingungen jetzt hier unter der Biden-Regierung in den letzten 2 Jahren leicht geändert haben. Das heißt, wenn man dann tatsächlich gegenüber der Bank sagen muss, wo wohne ich wirklich, wo bin ich steuerpflichtig und dann hier dann die falschen Angaben macht, wie gesagt, das kann dann natürlich schon rechtlich ziemlich problematisch werden. Und wer weiß, wie sich die Regeln in Zukunft ändern werden. Auch zum Beispiel nach Trump. Vielleicht wird ja Trump hier sehr großzügig sein. Er will hier Ausländer letztlich anlocken, die ja entsprechende Produkte in den USA nutzen, Finanzprodukte und Ähnliches. Aber wer weiß, was danach passiert. So, und zu guter Letzt würde ich mich natürlich fragen, ob das, was der Anbieter macht, tatsächlich so komplett legal ist, wie er das in seinen Videos so beschreibt. Also Kreditvermittlung ist auf jeden Fall in Deutschland erlaubnispflichtig und in den USA ist es ebenso erlaubnispflichtig, sogar in den einzelnen Bundesstaaten. Wir bewegen uns also hier vielleicht in einer Grauzone, weil man ja letztlich Ausländer anspricht. Und wie gesagt, wer soll da schon wirklich dahinter kommen? Aber nichtsdestotrotz im Sinne natürlich des Verbraucherschutzes ist das Ganze möglicherweise ziemlich fragwürdig. Also Jochen, soweit meine Analyse dazu. Ich hoffe, das hat dir geholfen. Also mein Tipp, solche Angebote sind sicherlich attraktiv, aber ich würde mich hier sehr genau informieren. Ich würde mich auch sehr gerne nach Alternativen informieren, aufgrund der Dinge, die ich dir jetzt gerade hier genannt habe. Ob das wirklich der wichtige Weg ist, vor allen Dingen dann, wenn finanziell die Situation 5 vor 12 ist, das würde ich mal hier in Frage stellen. Natürlich gibt es Möglichkeiten, wie ich das gesagt habe, auch für Ausländer in den USA Kredite, Kreditkarten und Darlehen zu bekommen. Aber ich würde als Grundsatz immer sagen, dass du dich hier am besten legal verhalten sollst. Ich will auf keinen Fall mich darauf einlassen, Falschaussagen gegenüber einer Bank zum Beispiel zu machen. Da ist man ja dann gleich schon dem Geldwäschereiverdacht ausgesetzt. Das sind also ernstzunehmende Konsequenzen. Das würde ich nicht so ohne weiteres auf die leichte Schulter nehmen. Wenn das Themen sind, die auch dich umtreiben, dann würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein.
Wie ich es vorhin schon gesagt habe, ich lebe seit 2008 in den USA. Wir helfen seit 2008 Mandanten, hier Firmen zu gründen, sich in den USA zu etablieren, in die USA zum Beispiel umzuziehen oder eben ihr bestehendes Unternehmen in den USA zu expandieren. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.